สดกิจลันพี่น้องร้านอาหารกิจลันAuf ob mir Tier, ne? Ja, eigentlich nicht. Nur fürs Fenster. Aber manche Leute wissen nicht, wo die Tür ist. Ist nicht so viel Salat, und könnt ihr nachher euer Essen. Wie heißt der Name, ne? Lammkeule Lammkeule. Das ist ja mit Kartoffeln, oder? mit Bratkartoffeln. Ist gut. Sieht doch gut aus. Ja. Kann ich jetzt essen? Hm? Kann ich essen? Ja klar, kann ich es essen. Naja, das ist auch nicht aus, als wenn du verhungern musst. Hm? Sieht wenig aus. Das ist ja Quatsch. อันนี้ก็ของเรา Mamas Tintenfische riechen extrem Ja. nach Knoblauch. ที่หนึ่งฟิตมิดกับนอบเรา Ja. หาโตไปเนาะ Guck mal, Schatz, wieder Lammbraten. Fällt auseinander. Ja. Wie heißt der Name, ne? Lammkeule Lammkeule. Das ist ja mit Kartoffeln, oder? mit Bratkartoffeln. Ist gut. Sieht doch gut aus. Ja. Kann ich jetzt essen? Hm? Kann ich essen? Ja klar, kann ich es essen. Naja, das ist auch nicht aus, als wenn du verhungern musst. Hm? Sieht wenig aus. Das ist ja Quatsch. อันนี้ก็ของเรา Mamas Tintenfische riechen extrem Ja. nach Knoblauch. ที่หนึ่งฟิตมิดกับนอบเรา Ja. หาโตไปเนาะ Guck mal, Schatz, wieder Lammbraten. Fällt auseinander. Ja.สด กิจลันพี่น้องร้านอาหารกิจลัน มาจ้ามากิน Ist das schmeckt, Schatz? ปลาหมึก คือเค็มแถบพี่น้อง
Und? Schick dir?6 ตัว 6 6 ตัว6 stick Schmeckt's dir? Hm? Wird schon ein bisschen klein. Oh, เนาะ war so hungrig, ne? เห็นแล้วพี่น้อง 6 Willst ตัว du von mir noch was haben? ดังเจ้